Diese nun folgenden Verse sind dem Soldatenlehrbrief entnommen, der dem deutschen Soldaten einst seine sittlichen und kämpferischen Pflichten vorstellte und um 1640 erstmals zu Straßburg als Buch gedruckt wurde. Der gut deutsch gesinnte Verfasser dieses 664 Verszeilen umfassenden Werkes war der 1601 unweit Straßburg geborene und 1669 in Worms verstorbene Hans Michel Moscherosch, ein Verwandter des deutschen Landsknechtsführers Schertlin von Bustenbach. In der verworrenen und kriegsumtosten Zeit des Dreißigjährigen Krieges hat der Soldatenlehrbrief viel dazu beigetragen, deutsches Wesen und Denken vor allem, aber auch die deutsche Sprache zu bewahren. Wer sich zum Kriegsmann werben lässt, soll sein fromm redlich Fäuste fest, er soll nichts fürchten als nur Gott. Und nach ihm seines Herrn Gebot, er soll sich üben Tag und Nacht, bis der Rekrut zum Mann gemacht. So lernt er aus Erfahrung wohl, wie man dem Feind begegnen soll. Des Weiteren dich mit Fleiß drum scher, dass deine Rüstung, Büchs und Wehr fein, hurtig, reinlich, blank und frei und ja nicht schlimm staffieret sei, auf dass du auf dem Musterplan nicht schimpflich wirst hinausgetan, sondern vorm Hauptmann wohl bestehst und tauglich durch die Musterung gehst. Du musst Gott und dem Vaterland zu Schutz und Ehren tun Beistand, musst dich oft drucken, bucken, schmiegen, auf wenig schlafen, hart auch liegen, oft hungern, dürsten, schwitzen, frieren, bald was gewinnen, bald verlieren und jederzeit des Unfalls dein wie deines Glücks gewärtig sein. Du Kriegsmann, merk auch den Bericht, verlass ja deinen Bruder nicht, wenn etwa ihn ein Not befällt an Gesundheit, Rüstung oder Geld, streck gern ihm, wie es möglich dir, aus deinem Säckel etwas für, auf dass er ja an seinem Leib nicht Schaden nehmen, noch liegen bleibt. Und du, Kamerad, dem man mit Rat und auch mit Tat gedient hat, in deiner Not vergiss es nicht und denke dran, wenn's ihm gebricht, dann deinem Bruder wieder zahl, auf dass er auf ein andermal dir wiederum Dienst und Treu erweis, wann dir was mangelt auf der Reis. Du Jungsoldaten, dem guten Acht die Alten, die in mancher Schlacht sich oft bewährt haben vor dem Feind, in Sturm und Kampf gewesen seind, von diesen lerne Kriegesbrauch, frag sie, wie tun, folg ihnen auch, und sah nicht rasch in deinem Mut ein eigenwitziger Klügling gut. Parole und Losung merkt ihr wohl, auf das, wenn man sie sagen soll, du sie fein deutlich ohn Beschwer, kannst dem gebühret sagen her und musst nicht sorgen, dass man dich verzieren möcht mit Schuss und Stich, wie manchem Krieger wohl Geschicht, der seines Kriegsherrn Ordnung bricht. Wann's aber müsst gestorben sein wohl an, so füg dich willig drein und denk in deiner letzten Not an deinen lieben Herren Gott, an die, für die dein Opfer gilt, ans Reich und seinen blanken Schild, in treuen Fest mit Herz und Hand, für dich, mein deutsches Vaterland.